Das Märchen zum Monat August. August ist der Monat des Stillstands. Alles ist reif und die Natur hält einen Augenblick den Atem an, bevor es niedergeht zur Ernte und weiter dann in den Herbst und in den Winter hinein. Der August ist auch der Monat der Nacht. Die Nächte sind lang, sternreich, Sternschnuppen sieht man. Und es ist auch der Monat des Wünschens. Und darin, in den Wünschen, webt immer ein Stückchen Wehmut mit. Ich liebe sehr ein Gedicht von Erich Kästner aus dem Zyklus Die 12 Monate. Und darin schreibt er über den August: Nun hebt das Jahr die Sense hoch und mäht die Sommertage wie ein Bauer. Wer mäht, muss sehen und wer sät, muss mähen. Nichts bleibt, mein Herz, und alles ist von Dauer. Stockrosen hinterm Zaun in ihren alten, brüchig seidenen Trachten. Die Sonnenblumen, üppig, blond und braun, sehen aus wie Frauen, die eine Reise in die Hauptstadt machten. Wann reisten sie? Bei Tage kaum. Nachts, wenn der Duft des Lindenbaums an ihnen abschiedssüß vorüberwehte. Nichts bleibt, mein Herz. Bald sagt der Tag gut Nacht. Sternschnuppen fallen dann silbern und sacht ins Irgendwo, wie Tränen ohne Trauer. Dann wünsche deinen Wunsch, doch gib gut Acht. Nichts bleibt, mein Herz, und alles ist von Dauer. Zu diesem schönen Monat, mit Loslassen und Wünschen, mit Ahnen, habe ich ein Märchen herausgesucht, das viele von Ihnen kennen, und ich werde es auf meine Weise frei erzählen. Das Märchen vom Sterntaler nach den Brüdern Grimm. Es war einmal vor langer Zeit oder gerade eben jetzt ein kleines Mädchen in einem Dorf. Dem waren Mutter und Vater gestorben und niemanden mehr hatte es auf der ganzen weiten Welt. Keine Menschenseele mehr. Und weil es so ganz und gar allein war und sich auch fürchtete, so allein zu sein, verließ es das kleine Häuschen und ging fort, gerade so, wie es ging. Hatte ein Brot noch eingepackt und ein wenig Käse dafür, hatte sein Mäntelchen fest um den Leib gewunden und hatte eine warme Mütze aufgesetzt, denn die Nächte waren schon kühler, und hatte die kleinen Wanderschuhe angezogen und lief so mutterseelenallein und hatte seine eigenen Gedanken. Nachmittag war es schon und golden war die kühle Sonne über den Feldern und es lief und lief und traf auf keinen. Und hätte sich doch so sehr gewünscht, dass einer käme, der es an der Hand nimmt und erzählen lässt von dem, was es bedrückt. Doch anders war's. Kam ein Junge des Weges mit einem blonden Schopf und war so arm anzusehen. Und als er sah, dass das Mädchen sein Brot hatte mit dem Stückchen Käse, da bekam er große Augen und sprach: Du hast dein Brot in der Hand und ich habe gar nichts und habe den ganzen Tag noch nicht recht gegessen. So gib mir davon, mich hungert. Das Mädchen hat ein gutes Herz gehabt und dachte, wenn er nichts zu essen hat und ich habe doch heute Morgen noch etwas gegessen, so werde ich es ihm geben. Und gab ihm das ganze Brot und fort war der Junge ohne großen Dank. Und so lief es weiter vor sich hin und auch wenn's Hunger hatte, so hat's nicht darauf geachtet. Und hörte den Liedern der Vögel zu in den Bäumen und war so traurig dabei. Und als es so traurig dabei war und der Nachmittag ging in vorgerückte Stunde und die Sonne wurde kühler und der erste Abendwind kam auf
Da kam ein altes Mütterchen aufs zu und sprach: Du bist ja ein reiches Ding. Hast einen guten Mantel an, wenn's kühler jetzt wird und ich hab nichts. So könntest du mir den Mantel geben. Ich bin so klein und bucklig, er tät mir schon passen. Ach Gott, dachte das Mädchen, ich bin ja so jung noch an Jahren. Und so viel kommt noch auf mich zu und die Alte hat einen Buckel und gar nichts. Und nahm den Mantel von den Schultern und gab ihr's. Hat nun nur noch sein Röcklein und sein Oberhemdchen an. Und die Mütze, ja, die es allmählich aufgesetzt hat, weil es kühler wurde. Und die guten Schuhe. Und die Alte nahm den Mantel und schaut auf die Schuhe und sagt: Und Schuhe hast du auch, du Ding, du Junges. Ich hab arme Füße bekommen mein Lebtag lang. Und aufgeraut sind sie und blutig dazu. So könntest du mir deine Schuhe geben, sie würden schon passen. Du wirst dir neue verdienen deinen langen Lebtag lang. Da nahm das Mädchen die Schuhe von den Füßen und gab ihr die Strümpfe dazu. Und wünscht ihr Glück, und die Alte war davon ohne Dankes. Da wurde der Wind des Nachmittags stärker und stärker. Der Abend kam übers Land, und der Himmel verfärbt sich so schön. Das Mädchen träumte von alten Zeiten und neuen und wusste doch nicht wohin. Und ging nur mit den blanken Füßen über die Wurzeln und die Steine und achtete nicht darauf, dass es ihr wehtat. Die Mütze hat sie tief über die Ohren gezogen. Das graue Mützlein. Da kam ihr ein ander Kind entgegen, kleiner noch als das erste, der Bub, und fast ebenso bucklig wie die Alte. War ein böses Kind, bei bösen Leuten groß geworden und riss ihr die Mütze gerade so vom Kopf. Das Mädchen lief nicht nach. Sie dachte: Ach Gott, das Kind. Ich habe eine gute Mutter gehabt und einen guten Vater. Sie haben mich wohl versorgt und täten's auch noch heut, wenn sie leben würden. Es mögt das Kindlein wärmen, wenn's sonst nichts hat. Und keiner ihm die Hand wird auf den Kopf legen, wie mir so oft geschehen. Und ging weiter tapfer für Bass. Da kam ein Hündchen des Wegs. Das hat ein armes Beinchen. Und eine Wunde oben am Rücken. Und hat nichts, worauf sich's legen kann. Und strich so übern Weg. Und jammert zu Gott erbärmlich. Gott bar sie. Du armes Hündchen. Hast niemand, der nach dir guckt? Und die ganze Nacht wird kalt? Und zog sein Wollenröckchen aus und legt's ihm hin als Körbchen. Das Hündchen legt sich drauf und hat wohl noch nie so etwas Liebes erlebt. Schnuffelt auch ein wenig herum, denn es duftet grad nach dem guten Mädchen. Und so lag's da und schnurrt und schon war's eingeschlafen. Das Mädchen ging nun weiter in den Wald hinein, der grad begann, wo die Zweige sangen im Wind des Abends. Und der Abend kam, und ein seltsames Licht war am Himmel, und es rauschte in den Zweigen, als würden die Bäume singen dabei, wie ein Schlaflied. Und als sie so dahin ging, kam sie noch an dem kleinen Haus vorbei, wo die armen Leute wohnen. Sie wusste schon, die Mutter hat oft erzählt, die gar nichts hatten und ihre Hände schon zerfressen waren und nicht sich andern nähern durften aus lauter Krankheit. Und als sie ihrer gewahr wurde und die hungrigen Augen sah, die das schöne Wämstlein betrachteten, da gab sie auch das Wämstlein hin. Und als sie ein Stück Wegs gegangen war und das eine Mädchen ihr nachlief, das gar nichts hatte, kein Hemdchen und nichts, da gab sie ihr noch das Unterhemdchen und das Höschen. Dachte, keiner sieht mich in der Nacht. Und wenn einer gar nichts hat, so sollte man ihm helfen. Und gab's dahin und ging nun weiter, so wie der liebe Gott sie erschaffen hatte einst. Kleines, dünnes Gestellchen. So ging und ging sie dahin
und ging und die Nacht war da und dunkel war sie eingeschlungen von der Nacht in ihrer Dunkelheit. Und oben am Himmel zogen die Sterne dahin und es schien ihr fast, als würden Mutter und Vater von oben schauen. Und als sie so schauten, kam die große Sehnsucht über sie und dacht, ach, wenn die Sterne reden könnten, wie gern würde ich ihre Stimmen hören. Da fingen die Sterne an zu singen und nimmermehr hat das kleine frierende Gestellchen ein schöner Lied gehört als jenes. Und als das Lied erklang, fror es auch nicht mehr, sondern schaut mit blanken Augen hinauf zum Firmament und sah, wie groß und weit der Himmel ist und wie klein die Erde, wie unbedeutend klein, wie groß das große Himmelsreich mit allen, die darinnen wohnen. Und als sie so heraufschaut, da kamen die Sterne vom Himmel herab, Sternschnuppe auf Sternschnuppe, und waren wie goldene Hände und nahmen das Mädchen auf ihre Schwingen und nahmen es herauf in den Himmel und dort, wo der Gesang und alles Schöne ist und nimmermehr das Singen und Klingen aufhört. Und dort war es froh für seinen Lebtag und darüber hinaus. Und wer nach ihm geschaut hätte im tiefen, tiefen Wald, der hätte es nimmermehr gefunden. Keine Spur mehr dort. Aber wenn du die Augen aufhebst zum Himmel, da kannst du es blinken sehen. Der schönste Stern ist es geworden. Und wenn du fein still bist, dann kannst du es singen hören. In der tiefen Nacht. Und wenn du Sorgen hast, denn nichts auf der weiten Welt ist so arg, dass man sich wirklich Sorgen machen muss. So heb auch du, wenn du magst, die Blicke hinauf, in der Nacht jetzt im Sommer, und schau ins Firmament, ob du den Sterntaler finden kannst und mit ihm deine Sorgen und Nöte besprichst. Dann wird's gewiss besser werden.